There's always something to be scared of. But there's no joy without the pain. There's no flying without leaping. There's no rainbow without rain. There's no hiding from misfortune. Mirko, das größte Geschenk und der wertvollste Mensch in meinem Leben. Wenn ich dein Herz in 1000 kleine Würfel schneiden würde, bin ich überzeugt, dass in jeder Ecke eines einzelnen Würfels Michael, ich liebe dich stehen würde. When you see the beauty, don't let it slip away. Durch deine Liebe ist mein Herz heil geworden. Mir ist bewusst, dass vieles durch Talent, Fleiß und Disziplin erlangt werden kann. Doch das Kostbarste hast du mir ohne Bedingung geschenkt. Geliebt sein, um meiner selbst zu werden. Ich verspreche dir, dein Herz in meinem Herzen zu tragen und dich zu lieben. Micha, als ich dich das erste Mal sah, dachte ich, was für ein schöner Mann. Nachdem wir uns weiterhin getroffen haben, ist aus dem Wow Liebe geworden. Du hast mir die Welt in den schönsten Farben gezeigt und mich selbst zum Strahlen gebracht. Durch dich sind die Grenzen in meinem Kopf verschwunden und ich weiß, mit dir kann ich es schaffen. Es soll mir nie zu viel sein, an dem Acker unserer gemeinsamen Liebe zu arbeiten. In meinem Herzen möchte ich immer bei dir sein, bis ans Ende der Welt. Herzlich willkommen, Michael und Mirko. Und da haben wir also die beiden hier vorne. Michael, bekennendes Gelegenheitsplappermaul und Teilzeit-Diva, ein bisschen crazy, mit Sinn für das Schöne und Einfache oder noch besser für das Einfache im Schönen, so können wir es ausdrücken. Und dann haben wir den Mirko, der Naturbursche, der alle Bäume, Kräuter, Vögel, Pflanzen kennt und ihn alles, was tut und wo Dampf aufsteigt, so zum Träumen bringt, dass Michael ihn schon mal etwas zu trinken bringen muss, damit er nicht dehydriert. Und er hat mir erzählt, dass ihr ja beide Pflanzen und Bäumen beim Wachsen zusehen wollt, dass ihr das liebt, im eigenen Garten auch noch. Aber ein Schweizer Landschaftsarchitekt, der hat mich gesagt, der Garten ist der letzte Luxus unserer Tage. Denn er erfordert das, was in unserer Gesellschaft am kostbarsten ist, nämlich einmal Zeit, Zuwendung und Raum. Und der Dünger dafür, jetzt werde ich mal poetisch, der Dünger ist nicht so was mit Erde, sondern das ist eher ein liebes Wort, ein kleines Lächeln oder auch mal nur die Hand halten des anderen. Und in diesem Sinne wünsche ich euch beiden eine gute, eine lange und glückliche Fahrt und allzeit genügend Dampf im Kessel. Ich glaube, so sagt man. Ja. Mirko, ich frage dich, nimmst du Michael, deinen Bräutigam, als deinen Mann an und versprichst ihm, die Treue zu halten in guten und in schlechten Zeiten, in Gesundheit und Krankheit und ihn zu lieben, zu achten und zu ehren, solange du lebst,
so antworte mit Ja, ich will. Ja, ich will. Sehr gut. Michael, ich frage dich. Nimmst du Mirko, deinen Bräutigam, als deinen Mann an und versprichst ihm, die Treue zu halten in guten und in schlechten Zeiten, in Gesundheit und Krankheit und ihn zu lieben, zu achten und zu ehren, solange du lebst? So antwort doch du mit Ja, ich will. Ja, ich will. Ihr dürft euch jetzt küssen, aber es wird nicht. But there's no joy without the pain. There's no flying without leaping. There's no rainbow without rain. There's no hiding from misfortune. But there's always room for hope. Life's not one thing or the other. It's a little bit of both. When you see the beauty, don't let it slip away. When you look for miracles, you'll see them every day. Day.